In diesem Video versuche ich, die weirdesten McDonald's-Filialen der Welt auf den Meter genau rauszufinden. Weird but cool McDonald's. Handverlesene McDonald's für den Feinschmecker Maelo. Let's go, baby. Ich habe unlimitiert Zeit und oh mein Gott, das habe ich schon gesehen. Das habe ich schon mal gesehen. Das sieht sehr, sehr geil aus. Oha, das sieht wirklich so nach Oldschool McDonald's aus, dieses Mackies. Also wir sind auf jeden Fall in den USA. So viel weiß ich. California, oder? California heißt das. California McDonald's. Aber California ist riesig. Lakewood. Oh, hier steht auch noch City of. Hier steht City of Denver oder sowas vielleicht. Ah, damn, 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 damn. Das ist ein bisschen blöd jetzt. Aber vielleicht hier, jetzt. City of Downey, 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 Downey. Ich gehe mal nach California. City of Downey, Downey. Eine City mit D. City of Downey oder Dorney. Ich muss noch ein bisschen besser suchen. Oder ein bisschen anders suchen. Downey! Downey! Das ist ein Downey. Wir sind in Downey. Aber wo ist Downey? Downey. Okay, ich gehe jetzt kurz rein in die Karte und suche, wo Downey ist. Vielleicht finde ich Downey so ein bisschen schneller, aber I doubt it. I doubt it. Okay, scheiß drauf. Dumm, dumm, dumm. Ich finde nichts. Ich bin wieder zurück bei McDonald's. Mann! Sieht's da nach mehr städtisch aus? Hier auch nicht. Mann, was ist das für eine kleine Stadt? So eine kleinere Stadt. Weiß das irgendjemand in den Kommentaren, warum in den USA selten mal Straßenschilder irgendwie sind? Schwierig, schwierig. Felix hat da wieder schwierige Sachen rausgesucht, Digga. Was soll das denn? Aber sie sehen geil aus, diese McDonald's-Dinger. Rancho Downey. Alles Downey. Oder ist einfach so ein District von LA oder sowas. Kann natürlich auch sein. Ich suche gefühlt 10 Minuten lang und ich finde nichts. Ich bin richtig sauer. Warum ist da nichts? Warum ist da nirgends was? Ich gehe jetzt einfach in die Karte rein und suche Downey. Wünsch mir Glück. Los Angeles. Special Olympic World Game Los Angeles. Hier steht ja was von Los Angeles. Ich gehe nochmal zurück nach Los Angeles. Das muss doch in Los Angeles sein. Downey, ich hab's gefunden. Downey. In-N-Out Burger. Lakewood. Florence Avenue. McDonald's. Oh, yes, baby. Let's go. Wir haben es gefunden. Ich bin da, ich bin da. Das heißt, wir sind hier. Zack, das McDonald's ist hier. Wir sind hier gegenüber. Bang, boom, bang. Und let's go. 5 Meter daneben. Let's go. Das war so eine schwere und lange Geburt, aber jetzt habe ich es gefunden. Okay, sehr, sehr geil. Nächste Runde. Taxinor.no. Norwegen. Ich sage in Oslo. Ich sage in Oslo. Und das sieht sehr, sehr geil aus. Schaut euch mal diesen McDonald's an. Lol. Vielleicht steht gerade an dem Wagen hier, dass wir in Oslo sind. Nee, steht jetzt nicht dran. Das ist natürlich blöd. Aber hier vorne ist was. Christians Regionen, okay. Hier steht auch nicht alles.no, okay. Es muss ja wahrscheinlich, sage ich jetzt einfach mal, Norwegen, beziehungsweise Oslo. Vielleicht steht hier Oslo. Ne, keine Adresse steht hier dran, glaub. Vielleicht steht hinten dran Adresse. Nee, oder nicht groß auf jeden Fall. Hier ist ein Straßennamen. Dronningens Gate. In Norwegen, Oslo, Dronningens Gate, Südwesten, Südwesten. Doch, Südwesten ist sowas. Dronningens Gate, Kirche da, das hatte ich auch gesehen. Dronningens Gate. Hier muss irgendwo ein McDonald's sein. Dronningens Gate. Es steht nichts. Perfekt, Digga. McDonald's, hallo. Ich würde sagen, ich wäre hier gewesen. Ich hätte jetzt hier gesagt, hier. Hier war der Mc's, oder? Hier ist der Mc's? McDonald's, okay. Okay, hier ist der Eingang zum McDonald's. Das heißt, der wäre nicht an der Kreuzung angeschrieben, sondern eher so innen drin. Hier. McDonald's. Hier. Fjallraven. Ist das Fjallraven gerade nebendran? Nee. Nee, ist überhaupt nicht da. Hä? Ist der gar nicht da? Hä? Wir sind in einer anderen Stadt. Oder? Ich glaube, ich bin extrem dumm. Digga, das kann nicht sein. Es passt alles. Hier ist dann Hafen. Ja. Nee, also, da kann mir keiner sagen, dass das nicht dort ist. Karkens Gate heißt die Straße, wo der McDonald's auch drauf ist. Also, Dronningens Gate und Karkens Gate. Carkins Gate, Bro. Ich bin so lost. Hallo. Hier ist ein McDonald's. Könnte falsch sein. Könnte aber auch richtig sein. Bitte gönn. Die Runde hat niemand gesehen. 252 Kilometer daneben. Und wieder USA. Oh Mann. Es wird Horror wieder. East 635 Interstate. 635 Interstate. Hier ist einfach nichts. Tote Hose, Digga. Nur ein McDonald's. Das war's. Einfach nur ein Mac. Ist nicht mehr da. Jetzt ist er wieder da. Okay. Interstate 635. Das wissen wir jetzt schon mal. Wir gehen Richtung Interstate. Bei der Polizei muss doch dran stehen, wo wir sind, nicht? Protective Services. Ja, okay, jetzt ist er nicht mehr da. Ja, das ist die. Ja, ich kann es nicht lesen. Kann ich nicht lesen. Dallas Parkway. Dallas. Wir sind in Dallas, right? Am I right? Sieht nach Dallas aus, auf jeden Fall. Dallas North Trollway. Toll Road. Dallas North Tollway. Dallas Parkway Inwood. Okay. Exit 22B. Montfort Drive. Dallas. Ich gehe kurz nach Dallas. Dallas ist hier. Dallas ist aber riesig. Hier steht, auf welcher Interstate wir sind. 635. 635. Hier ist die 635. 635. Und dann verläuft unsere Straße. Diese Interstate geht in Richtung nach Westen. Das heißt, es ist hier oben. Geht nach Westen. Hier kann es ja auch sein. Ja gut. Ich glaube, wir sind hier. Ich glaube, wir müssten hier oder vielleicht auch hier sein. Hier ist fast zu groß, die Kreuzung. Auf der 635. Ich glaube, hier. Hier ist ein McDonald's. Aber Problem ist, hier ist zu viel Stuff. Wenn wir hier den McDonald's anschauen, ist hier alles ein bisschen leer. Geht's auf die Autobahn. Jetzt trotzdem auf die Autobahn. Und dann will ich schauen, wo wir sind. Dann will ich wirklich wissen, wo wir sind. Was ist denn hier jetzt? Was ist denn das jetzt? Hallo. Dallas North Tollway. Toll Road. Wir fahren trotzdem alles noch in den Westen. Ich glaube immer mehr, wir sind einfach wirklich da, wo ich gesagt habe. Da ist kein. Hier! Wir sind hier. Montfort! Montfort Drive. Ich hab's gefunden. Endlich! Ich habe zu schlecht gesucht. Ich habe wirklich sehr, sehr schlecht gesucht. Wir sind genau hier. Abfahrt. Let's go. Oh, 4 Meter daneben. Let's go. Das war so eine schwere Geburt, Digga. Mann. Let's go. Nächste Runde. Oh mein Gott, den habe ich auch schon gesehen. Der sieht so nice aus. Sag nicht, wir sind wieder in den USA, Felix. Bitte gönn doch nicht nochmal USA. Drive-Thru, es ist safe nochmal USA. Auch die Autos sehen aus wie USA. Es sieht alles aus wie USA. Es ist zum Kotzen. USA ist wirklich zum Kotzen. Nicht, weil es nicht schön aussehen würde. Es sieht schön aus. Aber das Ding ist halt, Etihad Stadium. Oh, wo? Wo? Where are we, man? Where are we? Hayden? Patch.com.au? Ja, moin, Digga, wir sind wahrscheinlich in Australien, Digga. Sind wir in Australien? Nein. Bin ich so blöd? Made in Melbourne! Wahrscheinlich USA, oder? AU. Ja, wir sind in Melbourne wahrscheinlich, ne? Northcote High Street. Wir sind auf der Queens PDE, I guess. Oder High Street. In Melbourne auf der High Street. Melbourne auf der High Street Richtung Südwesten. Oh, es ist so eine große Stadt. Fick doch mein Arsch. Nichts heißt Northcote. Oh, nee. Ich bin so sauer. Heidelberg heißt was? Heidelberg. Wir sind noch nicht in Deutschland, Bro. Ich muss mehr suchen. Das ist dumm. Hier sind eher in den Outskirts von Melbourne vielleicht. Ah, ich weiß nicht. Ja, ich gehe nochmal zurück an den Start. Hier ist der Mc's. Es sieht so schön aus, wirklich ganz, ganz nice. Ah, hier ist Downtown. Okay, hier sieht nach Downtown aus und das ist im Süden. Downtown sieht nach Süden aus und hier, Downtown Melbourne ist wahrscheinlich hier. Das heißt, sie sind hier oben irgendwo. Hier ist McDonald's. Bell Street. Ja, nee. Oder? Ich glaube nicht, dass wir hier sind. McDonald's. High Street. War das nicht High Street vorhin? Oder? War nicht High Street, war Queen Street. Queens. Was ist die Zwischenstraße? Rushall. Rushall. Hier vielleicht? Queen's Parade. Queen's Parade, das muss die Straße sein. Queen's PDE. Was habe ich da gesagt? Rush Hall. Queen's PDE, Rush Hall, Rush Hall. Oder einfach nach McDonald's suchen? McDonald's? Es muss auf dieser Straße sein, auf jeden Fall. Jetzt aber nicht so. Fuck. Oder schon? Doch, hier ist auch. Doch, das ist da. Das ist hier. Und wir sind hier, auf dieser Straße, auf dieser Seite. Und hier ist ja Rush Hall. Ich bin so dumm. Wir sind ja hier. Ich bin da, ich bin da, ich bin da. Hab's gefunden, hab's gefunden. Wir sind genau hier. Abfahrt, let's go, baby. 2 Meter daneben. Let's go. Heute bin ich hier langsam. Ich komme dahin, aber ich bin sehr, sehr langsam. Es könnte alles viel, viel schneller gehen, als ich das mache. Frank? Nee. Greystones. Wir sind in UK. Das sieht auch schön aus. Sieht aber alles so ein bisschen immer komisch aus. Sieht nicht nach einem McDonald's aus. Hier. South Point. South Point. Ich gehe nochmal zurück. Hier. IE? Ireland. Wir sind in Irland. Okay, nochmal ein bisschen Hilfe. Irland, aber wo genau? Sind wir einfach in der Hauptstadt? Ireland, Bus Aether. Ich war halt da noch nie. Dublin Bus. Dublin, wir sind in Dublin. Okay. Dublin Bus, das ist schon mal gut. Und wie heißt die Straße? Das stand, glaube ich, irgendwo hier vorne. Parnell Road. Dublin, Parnell Road. Oh, la. Parnell Street! Ist aber nicht diese Straße, oder? Kann ich mir nicht vorstellen. Parnell Road, Parnell Street. Geht aber Richtung Nordosten. Nordosten, Nordosten. Ja, okay, könnte da hinhauen. Aber nirgends steht, wie die Straße hier heißt. Das ist alles sehr, sehr sus. Oh, hier ist ein Fluss. Hier ist ein Fluss. Oha. Okay, das bringt mir was. Das bringt mir was. Da ist ein Fluss. O'Connell Bridge. Wie heißt die Brücke hier? Hier ist ein Starbucks. Starbucks gerade am Fluss. Okay, hier ist der Fluss. Und hier könnte Starbucks sein. Hier ist kein Starbucks. Okay, wir gehen nochmal hier. Hier ist ein Starbucks Coffee. Und hier ist der Fluss, der geht noch geradeaus Richtung Nordosten. Nordosten? Oh Mann. Nordosten, dann sind wir hier oben eher. Kein Starbucks. Ich stehe gerade ein bisschen auf dem Schlauch. Ich habe bis jetzt den Fluss abgesucht. Vielleicht hier unten ist auch noch ein Fluss. Vielleicht sind wir auch hier. Weil das hier geht ja hier dann Richtung Süden und dann nach oben. Ja, aber das ist auch dumm, weil das ist ja Norden, ne? Okay. Herbert Road. Herbert Road. Strand Road. Ich bin am Verzweifeln. Ich bin wieder am Verzweifeln. Jede Runde war ich am Verzweifeln, dass ich es nicht finde. Wahrscheinlich sind wir wieder nicht in Dublin oder sowas. N11 R6767. Ah, hier, R767. Und hier steht R803. R767. Warum ist hier alles viel größer? Sind wir überhaupt in Dublin? Ich glaube, wir sind nicht in Dublin. Ich glaube, wir sind nicht mal in Dublin. Credit Union House, Main Street, Bray. Es ist zum Kotzen. Ich bin wirklich nur noch, kann nur noch kotzen. Ich bin richtig sauer. Mann! Bray. Bray, Bray, Bray. Zwei verschiedenen Orten ist Bray jetzt gestanden. Dieser Bus hat der mich verarscht? Sind wir gar nicht in Dublin, sondern in Bray? Oder ist Bray in Dublin? Bray. Bray ist hier. Hier ist der McDonald's. Leck mich doch am Arsch, leck mich doch am Arsch. Es muss richtig sein, oder? Es muss richtig sein. Zack, ich drück drauf, es ist richtig und direkt weg mit dem Video. Ich bin sehr, sehr sauer. Rubbish Taxi, das war eine Rubbish-Runde. Ich habe so lange gebraucht für diese Runden, Mann. Es ist zum Kotzen. Ja, 5 Meter daneben. Okay, eine Runde habe ich komplett verschissen. Wie viele Punkte hatte ich? 24.170. Lasst eine positive Wertung und ein Abo da, damit ihr noch mehr so scheiß Gameplay sehen könnt. Digga. Das war ja Horror, Mann.